Okay, moin Nabedere, wir sind zurück bei Sunstrike. Und meines Wissens nach befinden wir uns jetzt in der letzten Mission von der deutschen Kampagne. Ja, pass auf. Meine Truppen sind da unten. Und der Plan war, wir müssen die Offiziere in den Nordwesten bringen. Zwischen die zwei Wachtürme. Und die Stadt befreien. Das freut mich. Bei der Wachtürme. Meint ihr die zwei? Ist das der Nordwesten? Ja gut, wenn ihr meint. Aber Kumpel, krieg ich mehr oder was? Ist das alles? Alter, da rumpelt schon wieder. Verstärkung, wo sind die immer? Da unten zumindest nicht, gell? Und da unten sind die Amerikaner, oder? In dem Falle. Wer ballert denn da? Haben die was für die Ferne? Wahrscheinlich, oder? Anti-Tank-Gun. Ja, die Artillerie. Die ist Luder. Der nächste Wegpunkt. Was soll das sein? Artillerie ist bereit. Was wir brauchen, sind Kanonen. Aber die haben wir nicht. Sehr wohl, Herr Oberst. Alter, meine Generäle sind da drin. Bereit zum Angriff. Die Panzerfaust auf die 6. Oder Reparatur oder was? Feuer. Der Pershing. Einheit bereit. Mein Panzertruppchen reißt sich zusammen. Pioniere. Ja, Buben. Da gehen wir sie auch. Einheit bereit. Einheit bereit. Bah, die pushen auf die 1. So, der Antitank. Bei der Antitank. Packen wir die Vierer. Den wollt ich ernst machen, damit kreidlich. Wer war das? Ja, der Rotburschi. Los geht's! Pass auf, ein Sniper, ja? Einheit bereit. Sniper auf die 1. Da rennt die aus. Artillerie ist bereit. Ah ja, der schaut mit Ufierige. Anti-Tank-Gun. An der Flanken, gell? Aber man möchte da hinten wahrscheinlich nicht, oder? Interessiert mich gar nicht. Gerade da drinnen schon mal nicht so. Eine Plage. Ja, ich sag mal, du brauchst einen guten Plan, oder? Ziel markiert. Wir sind bereit. Wir planen ans Werk. Er ballert immer noch. Ist das der Einzige? Ja, ich sag mal, die sollten das schnellstmöglich ausschalten, oder? Bevor die lästig wird. Artillerie ist bereit. Feuer. Ballert, Mann, ein Volltreffer. Aber was für die Ferne? Nicke. Artillerie ist bereit. Hey Mann, wer führt sie auf? Einheit bereit. Artillerie ist bereit. Ja, die Frage. Da ist auch ein Sniper. Genau in der Entfernung, oder? Dad ich sogn. Ja, der gute Mann, der Flüchter. Denn er wollte sein Blut spenden. Für einen guten Zweck. Ziel markiert. Bei, do hinten fliegen se aa, gell? Einheit bereit. Da mit der Valentine. Für die Ferne do hinten. Eine Haubitzen. Aber es geht noch, wenn's grad unten is. Also ich sag dir, wir schlagen mal zu. Verstanden. Zwei Tigerlein. Und so fliegt er. Die Dreckskisten. Einheit bereit. Hier hinten kann doch der Sniper beseitigen, oder? Und, wer ballert da so? Einheit bereit. Der hat den noch geplättet. Der fallt aa. Wir sind bereit. Und das Panzerlein, ein Sherman. Feind in Sicht. Den plätt ich mit einem Schuss. Wir sind bereit. Los, los, los! Sanitäter bereit. Wir sind bereit. Sind unterwegs. Aber Kumpel, sag einmal, kriegen wir leicht die Panzer, ja? Einheit bereit. Motor an. Das war jetzt, was war das jetzt? Da schlug die Granate ein. Wir warten. Einheit bereit. Hat er die kommen gesehen? Die Nick. Wir sind bereit. Ja, die Granate. Was jetzt, oder was? Hab ich Fallschirmjäger? Aa net, oder? Hier kriegen wir wieder nix. Weil, wie gesagt, wir speichern einmal. Einheit bereit. Motor an. Da unten, da, seht ihr das? Er bombardiert mich. Ist der da hinten, oder was? Einheit bereit. Pioniere bereit. Am Reparieren. Pioniere bereit. Am Reparieren. Weiter, Kameraden, ans Werk. Aktuell muss ich, glaub ich, ein bisschen aufpassen, oder? Auf meine Einheiten. Ja, besonders viel hab ich nicht. Ja, pass auf, der Sniper. Der räumt nicht auf da hinten. Ja, die mag ich überhaupt nicht, der kommt durch. Von der Lurt. Wir sind bereit. So, sind kein Lied. Pioniere bereit. Komm in Deckung. Wir sind bereit. Artillerie ist bereit. Un Sniper Boy, wie schaut's aus? Herr Oberst! Ja, das war jetzt, wo war das? Vorwärts! Gib mir mein Geschütz. Hey, vermute mal jetzt, oder? Die dumme Sau. Wer ballert jetzt? Mein Tiger geplättet. Einheit bereit. Wir sind bereit. Motor an. Oh, ihr Tigerlein. Reicht jetzt ab. Die runter, die Säcke. LKW bereit. Jawohl. Jawohl, Mann. So, der Meistersniper sagt. Ein paar haben wir noch. Jetzt aber. LKW bereit. Wird gemacht. Da wollen die Linie halten. Die haben mich so genug. Ja, ja, die Deppen steigen aus. Warum nicht der Plan? Einheit bereit. Neue Befehle? In Ordnung. Werd's versuchen. Artillerie ist bereit. Wir sind bereit. Artillerie ist bereit. Ja, ja. Der fix. Artillerie ist bereit. Und der Sniper, und der immer. Scheinbar ist er gefallen. War scheinbar doch kein Monster. LKW bereit. Wird gemacht. Los geht's. Gut. LKW bereit. Alter, die Panzerfaust hab ich auch noch, gell? Der Soldat der Wehrmacht, aussteigen. Los geht's. Und die Graffe, da schickt mir weg, du. Pioniere bereit. Am Reparieren. Neue Befehle? In Ordnung. Werd's versuchen. Und der Pershing. Schick Nummer. Einheit bereit. Neue Befehle? Am Reparieren. Einheit bereit. Ja, mein Tigerlein, der hat mich angeschlagen. Einheit bereit. Ja. Der wird die Moped verhorzen, wahrscheinlich, oder? Weiter brauchst du's ja nicht. Neue Befehle? Wir sind bereit. Aber wir gehen mal wieder mal hinten raus, gell? Wir meistens. Einheit bereit. Einheit bereit. Los geht's. Sehr wohl, Herr Oberst. Einheit bereit. Los, los, los! Oh, Scheiße. Bereit. Den hab ich mir net gegönnt. Ja, die dumme Sau, gell? Und mein Sniper, der is aa hie. Wie praktisch. An wem is er gescheitert? Weiß keine Sau, oder? Feuer! Wir sind bereit. Wir sind bereit. Wir sind bereit. Bereit zum Angriff. So, wer wärn jetzt? Wo schlag ich zu? Das is die Frage. Wenn ich da einrumpeln. Einheit bereit. Los, los, los! Feuer! Wir sind bereit. Los, los, los! Ja, bitte, du mit hier. Wir sind bereit. Sowieso mal, wir machen das mit kleine Truppen. Denn wir sind Nadelstiche. Wie schaut's aus, triff ich den? Einheit bereit. Wird gemacht. Wir sind bereit. Und Sniper, wie schaut's aus? Da stehen sie noch. Bereit zum Angriff. Bereit zum Angriff. Ready for attack. Hey, da vorne is schlecht, gell? Pioniere bereit. Zu Befehl. Einheit bereit. Ziel markiert. Angriff! Moment, Kumpel, wir speichern nochmal. Ja, in dem Fall bräucht ich nicht mal einen Nebelwerfer, gell? Ja, weil das ist einfacher. Motor an. Aber er fiel. Neue Befehle? Du, ich muss das Leute mal durch. Werd's versuchen. Ich glaub, die muss ich Stück für Stück dezimieren. Wir sind bereit. Trüppchen Nummer 7. Wir sind bereit. Oder lockt mich an, ne? Alter, wo rennt der hin? Eliminate 'em. Kumpel, marsch zurück, die kennen wir nicht. Die fühlen sich etwas angesprochen. Oder was, warum? Einheit bereit. Mein Trüppchen 5, pass auf. Rammen den weg. Ja, nochmal gespeichert. Aufnahme laaft, gell? Un en Sherman. Löschen sie aus. Und wir löschen. Ziel markiert. Los geht's. Angriff. Los geht's. Und los geht's. In Deckung. Siehst du, oder, gell? Bereit zum Angriff. Ja, mit dem Kommando. Ja. Wie schaut aus, geht die Verstärkung? Zumindest geht der Haubitze nicht die Munition aus. LKW bereit, sind unterwegs. Jawohl. Wir sind bereit. Und ihr da von vorne, oder was?